dronten an der gartenmauer hab ich sehn das hieslein lauern eins zwei drei legt's ein ei lang wird's immer dauern und nun sucht's in allen ecken wo die schönen eier stecken rot und blau grün und grau und mit bunten flecken muss ich die eier suchen und dann weiß ich mit was